Ah, meine Heimatstadt. Woher denn? Ich wohne in der Nähe von Wedding. Oh. Aber, ja. Das ist doch ein cooler Stadtteil, oder? Ja, ich geh auch nie alleine nach Hause. Du gehst nie alleine nach Hause? Das sollte ich mir auch falsch verstehen. Nein, also, dass mir nichts passiert. Ach so, jetzt versteh ich's.